Du suchst eine Top-Schnarchschiene, weißt aber nicht, welche die richtige für dich ist? Als Schnarchexperte stelle ich dir unsere aktuellen Top 3 Kundenfavoriten vor, mit ihren Vor- und Nachteilen und verrate dir zu jeder Zahnschiene, wann sie die richtige für dich ist. Das ist unsere aktuelle Auswahl. Somnipax Guard Standard und Somnipax Guard Large, zu dem Unterschied komme ich gleich. Somnogard AP2, Somnofit. Fangen wir gleich an mit unserem Bestseller Nummer 1, nämlich der Somnipax Guard Schiene. Da gab es seit 2023 eine sehr wichtige Neuerung. Die Somnipax Guard gibt es nun in zwei verschiedenen Größen. Einmal als Standard für kleine oder normal große Kiefer und als Large für große Kiefer. Vorher gab es nur eine Größe, nämlich die Somnipax Guard S, die jetzt Somnipax Guard Standard heißt. Warum ist das wichtig? Nun, jetzt können auch Menschen mit großem Kiefer die Somnipax Guard Technologie nutzen, was vorher nicht möglich war. Was zeichnet diese Technologie aus? Nun, die Somnipax Guard Schienen haben ein sehr flaches Design und dadurch einen sehr hohen Tragekomfort. Zugleich sind sie aus zwei verschiedenen Kunststoffkomponenten gebaut, nämlich einem harten Kunststoff, weiß gefärbt für die Trägerschale, und einem weichen Kunststoff, der nach Erwärmung verformbar ist. Die Schiene glänzt zudem mit einer sehr guten Druckverteilung und es ist aufgrund der Kunststoffkombination auch sehr stabil. Da es eine zweiteilige Schiene ist, hat sie auch eine gute seitliche Kiefergelenksbeweglichkeit, was wirklich wichtig für Top-Tragekomfort ist. Hinweis: Damit du herausfinden kannst, welche Schnarchschiene zu deinem Kiefer passt, gibt es von uns ein eigenes Größenratgeber-Video. Den Link dazu findest du unten in der Videobeschreibung. Bei Menschen mit zu kurzen Zähnen, zum Beispiel durch Bruxismus, kann die Schiene allerdings zu locker sitzen oder sogar von dem Zahnkranz rutschen. Für diese Fälle hat der Hersteller jedoch eine Version mit mehr Füllmaterial entwickelt, die Somnipax Guard Nutzer in diesem Fall derzeit kostenlos von unserem Kundenservice erhalten können. Preislich liegt die Schiene mit zurzeit rund 135 bis 140 €, klar im gehobenen Preissegment. Die zweite Schiene, die Somnogard AP2, hat sich seit vielen Jahren im deutschen Markt bewährt und ist bei deutschen HNO-Ärzten bekannt. Sie kostet so um die 130 €, ist aber völlig anders gebaut. Zum einen hat sie hinten im Bereich der Backenzähne eine besonders breite Bissrinne. Das sieht man im Vergleich zwischen Somnipax Guard und Somnogard AP2. Dadurch ist sie besonders für große Kiefer gut geeignet. Man sieht auch im Direktvergleich, dass diese Schiene sehr viel Material hat und dadurch besonders robust verarbeitet ist. Gerade bei kleineren und mittleren Kiefern führt dieser große Materialeinsatz zu einem geringeren Tragekomfort, insbesondere im Vergleich zur Somnipax Guard Standard oder Large. Ein weiterer großer Unterschied ist das Vorschubsystem. Während es bei Somnipax Guard mit einem Set von 8 Bändern arbeitet, setzt Somnogard AP2 auf ein Schraubsystem, mit dem man den Vorschub stufenlos einstellen kann. Das ist ein nettes Feature. In der Praxis genügt aber meines Erachtens die Einstellung in Millimeterstufen, so wie es bei der Somnipax Guard der Fall ist. Für wichtiger halte ich die seitliche Kiefergelenksbeweglichkeit, die sowohl bei der Somnipax Guard als auch bei der Somnogard AP2 prima ist. Das ist wichtig, weil so Kiefergelenksschmerzen durch eine starre Fixierung vermieden werden können. Die dritte Schiene im Bunde ist die Somnofit. Sie beruht auf der Vorgängertechnologie zur Somnipax Guard. Sie arbeitet auch mit einem Bandsystem, nämlich mit 6 Bändern, mit denen man den Vorschub von 3 bis 10 mm einstellen kann. Die Somnofit ist von der Schienenbreite her zwischen Somnipax Guard Standard und Large angesiedelt und ist damit für die allergrößten Kiefergrößen gut geeignet. Somnofit ist eine robuste und gute Schiene, die ebenfalls über eine gute Beweglichkeit verfügt, eine gute seitliche Beweglichkeit verfügt. Vom Tragekomfort her ist sie allerdings nicht ganz so gut wie die Somnipax Guard, da sie deutlich mehr Material verwendet als die Somnipax Guard. Das sieht man auch im Direktvergleich der beiden Schienen gut. Dafür ist sie jedoch deutlich günstiger als die Somnipax Guard, denn sie kostet nur zwischen 70 bis 75 €. Mein Fazit: Wer eine besonders komfortable und zugleich effektive Schnarchschiene will, dem würde ich weiterhin die Somnipax Guard empfehlen, insbesondere weil es nun zwei unterschiedliche Größen gibt, nämlich die Standard und die Large. Wer hingegen ein erschwingliches Einsteigerprodukt mit immer noch ordentlichem Tragekomfort sucht, der ist mit der Somnofit gut bedient.
Und denjenigen, die ein großes Gebiss haben und eine besonders robuste Schiene suchen, insbesondere weil sie unter Bruxismus leiden, denen kann ich die Somnocard AP2 empfehlen. Ich blende dir auch gleich im Anschluss noch eine kurze Vergleichstabelle mit allen wesentlichen Daten zu den 3 vorgestellten Schnarrschienen ein. Wenn dir dieses Video gefallen hat, dann freue ich mich auf ein Like von dir. Wenn du noch mehr Videos zum Thema Schnarchen sehen möchtest, dann abonniere doch einfach unseren Kanal. Bis zum nächsten Mal.